Ich müsste jetzt eigentlich immer noch den huren Turm suchen. Dum, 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 dum. So, und das sind die für kaputte Sachen. Hey, du hast es. Du hast es. Oh, guten Tag, Drachentöter. Würdet ihr mir einen kleinen Gefallen tun? Selbstverständlich. Wunderbar. Bitte bringt diesen Brief zu Dirk, dem Dorfschmied. Aber erzählt meinem Mann nichts davon, das ist vertraulich. Aha. Aha. Hey, ihr habt hure viel Fleisch. Ich brauche das, Mann. Es tut mir leid. Ja. Fleisch! Chicken! Chicken! Her mit dem Zeug. Macht das einen Anstand, trifft das hure Hühnchen nicht mehr. Ist so geil, die können mich nicht mal etwas, obwohl ich dann er grölt noch. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. So, komm du, Bulle. Look, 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 look. Boom. Gut, ich glaube, wie viel haben wir jetzt? 518. Hey, da... Hey, warte jetzt mal. Das sind... Da, oder? Hey, diese Schweine gehören dem neuen Orden, klar? Ja, die Ähnlichkeit ist verblüffend. Sehr witzig. Lasst sie bitte in Ruhe. Sie werden bald nach Flussheim gebracht. Ja. Hey, diese Schweine gehören dem neuen Orden. Dann ist ja gut. Ja, aber... Warte, jetzt, wem muss ich da etwas sagen? Von Leutnant Ludwig konfiszierten wollen den nächsten Kran. Um sie zu befreien, muss ich das Schwein namens Kevin finden und Rosenknospe ins Ohr flüstern. Kevin? Ist hier einer Kevin in drin? Da? Wieso kann ich denn... Hey, diese Schweine gehören dem neuen Orden, klar? Ja, Mann, schon gut. Sehr witzig. Hey, diese Schweine gehören dem neuen Orden. Dann ist ja gut. Aber ich kann dem gar nichts sagen. Hey, Kevin! Mach ich jetzt etwas falsch, oder? Hey, diese Schweine gehören dem neuen Orden. Dann ist ja gut. Ja gut, okay. Vielleicht was anderes machen. Dann wir auch noch ein bisschen Bulle jagen. Buletti, Buletti, Buletti. Oh, Buletti. Hübsch. Mhm. Wer hat das eigentlich gesagt? Der da? Der neue Orden grüßt euch, Drachentöter. Und die Drachentöterei. Schön, dass unsere Orden freundschaftliche Beziehungen hegen. So sagt, wie kann ich euch zu Diensten sein? So geil. Da vorab. Was? Das mache ich nicht. Der neue Orden hat sich Flussheim gegenüber verpflichtet, diese Kisten abzuliefern. Wie bitte? Wir werden nicht zurückweichen, Drachentöter. Ah, der neue Orden. Es macht so viel Spaß, sie aufzumischen, dass man es verbieten sollte. Bestechen wollte ich das ich sicher nicht. So sei es. Wow! Ja, ich! Wieso? Ich kann nicht. Ja, ich muss... La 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 la. Aber wir sind doch alle so ein bisschen kollegenmässig, nicht? Das ist jetzt verdammt geschissen. Ja, ist schon gut, ey. Kommt da hin, ey. Oh oh. Einer kommt, dass ich schaffe. Aber... Boom. Ich glaube, ich mache da einen riesen Fehler, dass ich zu killen, aber ist gleich. Schwächling! Was, Schwächling? Oh. Befehle. Ich glaube, das ist jetzt hure Scheiße. Ich hätte das, glaube ich, schon nicht so müssen machen sollen machen. So. Was ist mit dem da? Benutzen, zerstören. Suchende, ich weiß, ich muss euch nicht darauf aufmerksam machen, wie wichtig es ist, dass diese Kisten es heil nach Flussheim schaffen. Jeden Tag sterben dort mehr Menschen den Hungertod. Das Leben von Hunderten liegt in euren Händen. Ja, ich kann das nicht wollen. Es tut mir so leid. Ja, tun wir den mal anlegen, auch wenn er voll Führung ist. Ja, scheiße, Mann. Ja, easy. Ja, scheiße, Mann. Das ist voll der Scheiß. Ich kann doch nur die Hure Sau wählen. Jetzt, was haben wir da? Das 8. Schnell ein bisschen Schinken fressen. Nice. Nice. So, also kommt daher, ihr erbärmlichen Hure Saugrinde. Ja, ich kommt doch noch das 1000. Mal. Hä? Hä? Nicht getroffen. Ja. Aua. Ja, ich glaube, ich gehe jetzt mal die über Quest Squad, gell? Aber das finde ich jetzt verdammt schräg, dass ich die habe können angreifen. Gibt sich da auch so etwas wie einen Ruf oder so? Da werde ich auch schon den Besten haben. Wenn ich diesem Huren Depp da mit seinen Säufen helfe, mache ich das voll kaputt. Salut zusammen! Ja, kannst du aus dem Weg gehen, oder? Vielleicht ist es eben gleich in dem da drin. Da ist doch ein Zeichen. Was ist echt das? Nein. Was? Jetzt habe ich 6 Skilled Hands. Kann ich es immer noch nicht. Hure Dreck. Was ist da in? Oh. Goldohrring. Hure geil. Kann man das einfach klauen, man macht das nicht immer auf. Hat man überhaupt einen? Seid froh, dass die Goblins euch Würmer jetzt nicht sehen. Die würden sich ihren grünen Arsch ablachen. Ja, ich würde es auch sagen. Scheiße. Oh. Hä? So haben wir mal etwas gemacht. So, wo bist du, Ausbilder Schmitz? Schnitz. Also, jetzt habe ich zu irgendeinem müssen gehen. Warte jetzt, welcher ist jetzt das gewesen? Irgendeiner hat etwas wollen. Der Feigling, wo war auch das ich gewesen? Da muss ich. Hey, ich hab's doch gewusst, jetzt muss ich noch einmal nachschauen. Ich weiss schon wieder nicht mehr. Im Stich gelassen, zu herstellen. Er müsste auf dem Wachturm der Kaserne zu finden sein. Scheiße, bin ich gerade gewesen. Der war sicher dort oben gewesen. Gehen wir halt mal eins gucken. Gucken, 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 gucken. Schalala, schalala. So, der Pavel, da. Sauhund. Was soll ich nur tun? Was soll... Oh, Drachentöter, ich hab euch gar nicht gehört. Ja. Bist ganz schön nervös. Wirklich? Nein, mir geht's gut, ja. Alles in Ordnung, wirklich. Ihr habt also nicht Quentin zurückgelassen? Was, ihr wisst davon? Oh nein, ich... Den ihr euch sorgt. Ist das nicht so? Hört auf mit diesem Gestammel, jämmerlicher Feigling. Ja, da war wohl nicht jemand... nicht. Ja... Nein, aber die Goblins, da waren einfach zu viele von ihnen. Viel zu viele. Du hast einen Freund zurückgelassen, du Schweine, du Bastard. Ich bin ein fürchterlicher Mensch. Ich verdiene kein Mitleid. Ihr habt eure... Was? Ihr habt eure Ehre beschmutzt und einen Kameraden im Stich gelassen. Möge eure Strafe hart sein. Ja. Ihr seid der jämmerlichste Soldat, den ich jemals gesehen habe. Möget ihr in eurer Zelle verrotten. Ein großer Fehlganger, also ertragt eure Zeit im Keller wieder. Ja, komm, dann. Weh mir! Was für ein schwarzer Tag! Ja. Pavel, ihr steht hiermit unter Arrest. Ich denke, es gibt keinen Ausweg. Aber eins möchte ich loswerden. Es tut mir leid, Quentin. Ich würde deine Entschuldigung annehmen, wenn du nicht gehofft hättest, dass ich vor die Hunde gehe, damit deine Feigheit nicht aufliegt. Werft noch einmal einen Blick auf das Tageslicht, Pavel. Ihr werdet es lange nicht mehr zu Gesicht bekommen. Gehen wir. So geht's. Stechen, schätzen, stoßen. Ende gut, alles gut. Ich schulde euch meinen Dank, Drachentöter. Ist kein Problem, Alter. Hier habt ihr eine Handvoll wohlverdienter Münzen. Passt auf, dass das Geld nicht als Beute für die Goblins endet. Ja. Ihr habt im Stich eine Wahlmöglichkeit übrig. Wächterhelm, Streitkolben, Magieschaden, kritisch, was soll das? Ich nehme, glaube ich, den Stotz. Ja, yeah. Mama, ich nehme den Stotz. Gut, danke. Ciao, ciao. Ui. Oh. Hm. Okay, was ist jetzt das gewesen? Also ich habe gerade das Derby Störungen gehabt im Bild. Ich weiß nicht, ob es das aufgenommen hat. So, was bist du für einer? Ah ja, ich habe noch ein paar... Ah, ihr seid zurück. Der Allerot, da ein paar Goblin-Herzen. Und hier habt ihr euer Geld. Ich würde es für Bier und Dirnen ausgeben, aber das ist nur ein Vorschlag. Ja. Hast du irgendwo Drachen gesehen? Der letzte Drache wurde vor meiner Zeit getötet. Und zwar nicht in der Nähe des Trümmertals. Daher bezweifle ich, dass hier ein Drachenritter auftauchen wird. Ja, also. Ebenfalls Drachentöter. Ciao. So, und jetzt muss ich in dem Schmied da noch das Liebesbriefli... Oh, schön. Das Liebesbriefli abgeben. Du meine Güte, nicht noch ein Drachentöter. Hört auf, mich zu nerven, oder ich werde nie fertig. Da, bist ruhig, ich habe einen Brief für dich. Was ist das? Oh, ich habe mich schon gefragt, wann Sie... Ich stehe in eurer Schuld, Drachentöter. Darf ich wissen, was in dem Brief steht? Dana ist endlich bereit, diesen jämmerlichen alten Bauern zu verlassen. Ich werde sie sofort zu mir holen. Okay. Gut, Belohnung. Bringt mir beides nichts. Ja, was wollte ich da? Ja, nehmen wir auch das da. Gut, ja. Ey, wart! Jetzt halt... Wo geht jetzt der durch? Ich kann jetzt vielleicht noch etwas einkaufen. Hi. Ja. Also, ich glaube... Ich beende jetzt an dieser Stelle das letzte Test. Ich muss irgendwie herausfinden, wie ich die Quest... Ob das angezeigt wird oder nicht. Ja, wie auch immer. Okay, also ich beende da jetzt mal das letzte Test vom Divinity 2. Mir hat es sehr viel Spaß gemacht. Ich werde das Spiel mit ganz grosser Sicherheit weiterspielen. Ich weiß aber noch nicht, ob ich es als Let's Play weiterspiele oder nur für mich allein. Das muss ich mal schauen, je nachdem, was sich ergibt. Wie gesagt, das Spiel ist von der März-Ausgabe vom GameStar-Heft. Eine gratis Vollversion, es lohnt sich also wirklich, immer mal ein bisschen reinzuschauen. Das Heft auch zu kaufen und so als Dankeschön hat man da einfach immer mindestens eine Gratis-Version dabei zum Spielen. Also manchmal hat es so Sachen dabei, Ein faszinierendes Werk. Muss man wo man vielleicht gerade so, ja okay, kann spielen, für den, wenn man mal gar nichts zu tun hat, wenn es einem wirklich langweilig ist. Aber ich muss jetzt sagen, da das Game, das finde ich jetzt ganz gut, das ist ein cooles Rollenspiel da und es lohnt sich sicher mal, das anzuschauen. Ja. Also ich danke euch fürs Zuschauen und schaut ein bisschen weiter rum in unserem Kanal auf YouTube bei den Freaky Co-Players. Einen schönen zusammen, ciao!